Herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe hier beim Seitentester. Ihr seht, frisch rasiert, am Platz, geschmeidig. Wir warten nur mal, dass es warm wird. Heute im Seitentest, ich habe es angekündigt, Luxilon präsentiert eine Multi-Poly, so eine Mischung mit so einer Polyesterseite mit Multifiler-Technologie. Es ist nicht ganz so wie eine Control Classic, also man merkt das auch beim Spielen, dass sich die Seite nicht so zerbröselt, nicht so in den Strängen, sag ich mal, auflöst wie die Control Classic, aber vom Spielgefühl kommt es fast hin. Die Rede ist heute von der Luxilon M2 Pro, also die M2-Serie, da gibt es zwei Seiten, eine haben wir schon vorgestellt, die M2 Plus, das ist die 1,30er, und die 1,25er haben wir heute im Seitentest, das ist die M2 Pro. Und ich muss sagen, das ist meines Erachtens die Entdeckung, also meine persönliche Entdeckung des Jahres. Jetzt muss ich sagen, bin ich fast schon auf dem Sprung, mir diese Seite zu nehmen, die Luxilon M2 Pro. Kommen wir gleich zu den Spieleigenschaften. Grundschläge sehr geschmeidig, tolle Spinannahme, die Länge hat gepasst, das Percentage hat gepasst. Ich muss sagen, ich habe fast keine Seite in den letzten Monaten gespielt, die dermaßen leicht, sage ich mal, die Bälle leicht aus dem Arm ohne irgendwelche Anstrengungen gegangen sind. Das war bei der M2 Pro fantastisch. Ganz wenig, natürlich muss man immer sagen, bei einer Multifilen-Seite oder bei einer die man nicht so hart bespannt, da ist die Streuung groß. Das hält sich in Grenzen. Ich habe den Schläger bespannt mit 26, 25. Ich würde sagen, das ist das Idealgewicht. Geht mit 1-2 Kilo rauf, im Gegensatz zur normalen Poly, die ihr zum Beispiel mit 24 Kilo bespannt. Wenn ihr die M2 Pro drin habt, geht es 1-2 Kilo rauf. Service mit viel Knack, mit viel Pep, muss ich sagen, da hat auch alles gepasst. Ich konnte alle möglichen Varianten des Service mit dieser Seite spielen. Der Volley habe ich mir gedacht, eine Multi, da könnte der Volley streuen, da ist es vielleicht jetzt nicht so kontrolliert, der Volley wieder vielleicht ein bisschen weggehen, ein bisschen hinten ins Out gehen. Das war nicht der Fall. Ich habe den Volley sehr gut kontrolliert, sehr gut setzen können und damit auch eine Länge zusammenbringen können, die es natürlich für den Gegner wieder schwer macht, dann, wenn die Volleys schön lang an die Grundlinie gesetzt werden, dass er den Ball retourniert. Also Volley super. Auch der Slice war eines der Sachen, wo ich sage, wow, die Seite hat etwas drauf. Der Slice war nämlich wieder auf Schienen gespielt, hatte die entsprechende Länge. Da muss ich sagen, auch beim Slice Hut ab. Ich habe nach 45 Minuten mit der ersten Einheit dieser Seite, war ich leider enttäuscht. Die Seite riss nach 45 Minuten hier, also nicht ganz im Sweet Spot, ein bisschen weiter unten. Und da habe ich mir gedacht, oh je, das Set kostet immerhin fast 15 €, es ist eigentlich zu teuer. Die Seite, wenn die, sage ich mal, in der Meisterschaft, wenn du da spielst, Single, Doppel, kann dir passieren, dass du 3 Schläger mindestens brauchst, sonst wird es knapp. Also das war jetzt das große Thumbs down. Da habe ich mir gedacht, bei einer Luxilon 1,25, dass die so schnell reißt, da bin ich ziemlich unzufrieden gewesen. Bei der zweiten Spieleinheit hat die Seite 3 mal 2 Stunden gehalten. Das war natürlich dann sehr beachtlich. Und da frage ich mich halt dann, ist es dann so, dass die Seite unberechenbar ist und reißt einmal nach 1 Stunde und einmal nach 6 Stunden? Das müsste man echt ausprobieren, da müsste man wirklich sich eine Rolle kaufen, die ist aber auch nicht billig, und dann 2-3 Schläger bespannen. Und dann geht man einfach zeitlich, vielleicht macht man sich dann irgendwie Hinweise, wann hat man die Seite bespannt, wie oft hat man mit dem Schläger gespielt und wie oft hat diese Seite gerissen, zahlt sich dann wirklich aus, sich davon eine Rolle zu kaufen. Okay, das war einmal das Negative, aber das ist auch ziemlich das einzige Negative, das ich zu dieser Seite zum Sagen habe. Seiten verrutschen, auch so gut wie nicht, wie bei der M2 Plus, da gibt es kein Seitenverrutschen. Also das ist einfach top. Wenn ihr die Seite nicht übermäßig hart bespannt, dann ist die Seite armschonender denn je, kann ich nur jedem empfehlen. Power Level genialst mit der M2 Pro, mit der M2 Plus weniger. Mit der M2 Pro habe ich einfach
alles rausholen können, was ich eigentlich aus meinem Spiel persönlich rausholen kann, was die Power betrifft. Zur Stabilität und Härte sei gesagt, einerseits ist die Seite top stabil, bei der ersten Spieleinheit, da hielt sie 6 Stunden, da war alles top. Bei der zweiten Spieleinheit habe ich allerdings nach 45 Minuten den Schläger weggehen müssen, denn da riss die Seite. Also das ist so eine Sache. Aber sonst, overall ist die Seite einfach top. Ich kann mir doch vorstellen, dass ich mir jetzt einmal 3 Sets kaufe und da sage, wie lange spiele ich mit 3 Sets. Reißt mir das erste Set gleich wieder nach einer Stunde und das zweite spiele ich dann 6 Stunden, das dritte vielleicht dann wieder 6 Stunden, dann sage ich, okay, passt, von 3 Sets haben 2 immerhin 6 Stunden gehalten, das zahlt sich aus. Aber das müsste man ausprobieren, oder man kauft sich gleich 3 Schläger, bespannt alle 3 Schläger mit der Luxilon M2 Pro und probiert dann alle nach der Reihe aus. So, ich würde sagen, das war's hier mit einer wirklich tollen Seite. Meines Erachtens die Entdeckung für meine persönliche Entdeckung des Jahres. Und ich kann es euch nur empfehlen, kauft euch einmal ein Set von der Luxilon M2 Pro. Das war's wieder mal beim Seitentester. Ich komme wieder. Pfiat euch und auf Wiedersehen.